Will nicht jeder von uns glücklich sein? Wir sind eigentlich alles Menschen, die am Glück hinterherjagen. Ganz viele Menschen, wenn man sie fragt, was findest du, ist der Sinn vom Leben, sagen, ich will einfach ein Leben leben, wo ich glücklich bin, wo ich fröhlich bin, wo ich zufrieden bin. Und ich finde, das ist mega nachvollziehbar. Doch was macht uns eigentlich wirklich glücklich? Ich finde das ein mega komplexes Thema und da jetzt einfach noch ein bisschen meine Gedanken mit euch sharen. Aber eben, mir ist in letzter Zeit aufgefallen, wenn ich mich um mich selber drehe, geht es mir nicht gut. Also ich hatte in letzter Zeit mal so eine Zeit gehabt, wo ich mich wirklich mega viel um mich selber gedreht habe. Und das, was ich jetzt will und wie es mir geht, wenn ich das kann bekommen, was ich will, das hat mich wirklich einfach nicht glücklich gemacht. Ich bin am Glück hinterhergerannt. Ich wollte es einfangen, ich wollte das bekommen, was ich unbedingt will, und das macht mich dann glücklich, aber das macht einen nicht glücklich. Wenn sich die ganze Zeit um sich selber dreht, bin ich überzeugt, das macht uns nicht glücklich. Also zumindest bei mir im Leben ist es so. Was wirklich glücklich macht, ist, wenn ich jemand anders glücklich machen kann. Wenn ich jemand anders ermutigen kann, wenn ich jemand anders helfen kann, wenn ich Menschen von Jesus erzählen kann, wenn ich Menschen zu Jesus führen kann, wenn ich Gottes Wirken sehe. Das macht mich glücklich. Und ich glaube, wir sind eigentlich für das geschaffen. Prinzipiell glaube ich, wir sind für eine Beziehung mit Gott geschaffen, einfach in einer Beziehung mit ihm zu leben. Aber so oft haben wir eigentlich das Gefühl, wir sind die Hauptperson von unserem Leben. Es geht alles um uns. Wenn jetzt zum Beispiel unser Leben ein Film wird sein, sind wir die Hauptperson. Aber eigentlich, wenn man sich das überlegt, wenn man die ganze Weltgeschichte anschaut, von Anfang bis jetzt, wer ist immer da gewesen? Um wer ist es eigentlich gegangen? Um Gott. Gott hat Menschen gemacht. Gott hat eingegriffen. Gott hat gerettet, beschützt, ist in Beziehung zu den Menschen gekommen, ist auf die Welt gekommen, ist für uns gestorben, hat uns freigesetzt, zum Unterschied machen in der Welt. Eigentlich einfach, Jesus ist einfach die Hauptperson und nicht wir. So oft leben wir, als ob wir die Hauptperson wären, aber ich bin überzeugt, eigentlich sind wir es gar nicht. Und es erfüllt uns auch nicht, wenn wir so leben, als ob wir es wären. Ich bin überzeugt, Jesus sehnt sich so danach, einfach in dein Leben zu kommen und mit dir zusammen zu laufen und die Hauptperson zu sein in deinem Leben. Lass uns einfach wirklich anfangen, in der Bibel lesen und herausfinden, für was wir wirklich geschaffen sind. Dass es eigentlich nicht um uns geht, dass es um Gott geht. Natürlich will Gott das Beste für dich und liebt dich und hat einen Plan für dich. Das ist mega so, aber wir sind nicht da, um für uns selber zu leben. Wir sind nicht da, für uns selber in den Mittelpunkt zu stellen, sondern wir sind da, um mit Gott in einer Beziehung zu leben, um ihm alle Ehre zu geben, um ihn zu lieben. Merci fürs Zuhören. Ich habe jetzt einfach gerade ein bisschen spontanes Video gemacht, wie man vielleicht gemerkt hat, irgendwelche Gedanken, die mir gerade durch den Kopf sind, einfach mit euch teilen. Schreib mir doch gerne in den Kommentar, was deine Gedanken sind zu diesem Thema. Ich habe überhaupt kein Problem, wenn du eine andere Meinung hast. Ich höre das sehr gerne auch an und lerne auch gerne von anderen Leuten. Und sei gesegnet und eine schöne Woche.